Lieben alle Kinder sehr. Quietschi-Bube hat's im Leben niemals schwer. Quietschi-Bube lieben alle Kinder sehr. Quietschi-Bube hat's im Leben niemals schwer. Jojo, Mann, die Vieh haben geschnarcht. Ganz schön laut. Zu laut. Nämlich im Wald draußen, da war der Puhu unterwegs und der hörte das Schnarchen. Der Puhu hörte das Schnarchen und dachte sich, da gibt es vielleicht für mich eine leichte Beute. Und er flog durch die Nacht in Richtung, woher das Schnarchen kam. Und er kam immer näher ans Lagerfeuer. Und da lagen unsere 4 Freunde und schnarchten. Und der Puhu hat die kleine Quirksi gesehen und stürzt sich lautlos auf die kleine Quirksi zu. Aber plötzlich sprang aus dem Gebüsch ein Hase direkt vor Quirksi. Es war kein gewöhnlicher Hase, es war ein Lampenhase. Und als der Lampenhase seine Augen aufriss, leuchteten die ganz hell und die leuchteten dem Puhu mitten ins Gesicht. Der Puhu schrie auf und erschreckte sich so furchtbar, dass er ganz schnell weit wegflog. Die Quirksi war gerettet, alle anderen sind aufgewacht. Hey, was war das? Wer bist du? Hallo, ich bin Rudi Lampenhase. Lampenhase? Ja. Immer wenn ich Angst habe und meine Augen ganz weit aufreiße, dann leuchten meine Augen ganz hell. Und so kann ich mich schützen. Hey, das ist ja richtig praktisch, sagte der Quietschi-Bube. Möchtest du nicht bei uns bleiben? Wir wollen morgen ein bisschen das Meer erkunden. Ja, das wäre eine gute Idee. Ja, natürlich, sagte der Lampenhase. Und so saßen sie noch eine Weile am Feuer. Und der Lampenhase erzählte ihnen von einer Insel. Auf der Insel, da hatten die Pilatos ihren Schatz. Und die Pilatos, das waren Seeräuber, furchtbar schreckliche Seeräuber. Und die Pilatos kamen immer wieder einmal auf die Insel, wo unsere Freunde waren. Und so war es auch am nächsten Morgen. Aus heiterem Himmel, nämlich vom Himmel, kam ein riesengroßes Segelschiff geflogen und es landete platsch im Meer und schwamm langsam auf das Ufer zu. Durch das Platschen sind unsere Freunde hochgefahren, haben sich erschreckt. Und was war das? Und wie sie über den Felsrand sahen, haben sie gesehen, wie das Pilatusboot vor Anker lag. Und aus dem Pilatusboot kam ein Ruderboot und da saß die ganze Mannschaft von den Pilatos drin. Und die Pilatos ruderten mit ihrem Ruderboot ans Ufer.
Los, Leute, schrie der Pilatus-Chef. Wir werden jetzt die Insel erkunden. Wir brauchen noch Proviant, Wasser und so Zeug halt. Ihr wisst ja eh. Ja, Kapitän. Und die Pilatus rannten los. Unsere Freunde oben haben alles mitgehört und gesehen und sagten, oh, mit so einem Schiff, da könnten wir zu der Insel fahren, von der uns der Lampenhase erzählt hat. Und sie rannten so schnell sie konnten zu dem Schiff hinunter. Aber wie sollen sie jetzt zu diesem Schiff hinüberkommen? Schwimmen, ich weiß nicht. Da sagte der runde Worsch, ich habe eine gute Idee. Nämlich, wenn der Worsch eine gute Idee hat, dann heißt das immer, er kann sich verformen. Und er sagte, ich mache jetzt ein Boot aus mir. Und er verformte sich. Und plötzlich war da ein Boot. Und alle Freunde sprangen in das Boot. Und das Boot hatte einen Motor. Der Motor, das waren die Füße vom Worsch. Und der Worsch paddelte und paddelte und paddelte und paddelte und paddelte. Und sie kamen immer näher an das Boot. Lieben alle Kinder sehr. Quietschi-Bube hat's im Leben niemals schwer. Quietschi-Bube lieben alle Kinder sehr. Quietschi-Bube hat's im Leben niemals schwer.